What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is a cabaret, oh Tom, so come to the cabaret. Ich würde gern dafür sorgen, dass Berlin sie mit offenen Armen empfängt. Wir könnten gleich heute Abend damit beginnen. Silvesterfeier im KitKat Club, der heißeste Platz von Berlin. Danke, aber ich muss zuerst noch ein Zimmer finden. Ich kenne die beste Pension von Berlin. Hello, ich bin Fräulein Kost, die Tür gegenüber, wann immer sie ist. Entschuldigen Sie bitte, Mr. Bradshaw, ich verspreche Ihnen, sie wird sie nie wieder beletzen. I made my mind up back in Chelsea when I go. Hey! Stimmt das nicht? Doch, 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 alles in Ordnung. Danke, Ernst. Ich bin grüß, ich bin grüß. Die kamen, die kamen, die kamen, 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 kamen. RENGE!